hatten halt Pech. Das war schon so oft so, dass irgendwelche random Sachen durch Bugs irgendwie die Leute bekommen haben und dann wurde es nicht zurückgenommen. Auch jetzt bei dem Exploit, wo Leute über 200 Verse hatten, da wurden die nur auf 200 runtergesetzt, obwohl die eigentlich nicht mal annähernd bei 200 wären ohne den Exploit. Ich verstehe auch nicht, wieso die nur so schwach runtergedings wurden. Also ich meine, ja, ist gut für uns, weil die boosten uns, aber trotzdem eigentlich schon ein bisschen unfair. Aber egal, juckt mich nicht. Solange die in meine Gruppe reinkommen.